Die Gabe des Lächelns. Ein Lächeln kostet nicht, trägt auch reiche Früchte. Es bereitet jene, die sich halten, ohne diejenigen einfach zu machen, die es geben. Es dauert nur einen Augenblick, aber die Erinnerungen daran sind manchmal ewig. Niemand ist rein genug, um es nicht anzunehmen. Niemand ist so arm, um es nicht zu verdienen. Es bringt Glück im eigenen Heim und schützt die Grenze. Und es ist Teil der Freundschaft. Sondern es gibt Erholung über Schöpfen. Es gibt Mut, wenn man mutig ist. Man kann es weder kaufen, leiden noch schälen, wenn es auch keinen wert ist, als im Moment, wo es gegeben wird. Und wenn es ihr interessiert, der zu Lächeln nicht zu verhängen ist, sei freiwillig. Es gibt Leidens, dass niemand ein Lächeln nötig ist, als derjenige, der selbe die anderen übrigen kann.